Und weiter geht es, Leute, mit einer neuen Folge zu Pokémon Weiß 2 der nächsten Generation. Oh yes. So, und wie ich euch auch schon bereits offscreen, beziehungsweise offscreen stimmt gar nicht, gerade umgekehrt, wie ich euch in der letzten Folge noch angekündigt hatte, habe ich natürlich offscreen noch das Datum gewechselt, sprich hier auf meinem PC auf den 18. Februar, das ist halt einfach Montag, by the way, weil wir jetzt am Montag halt auf Route 4 uns ein Waschergwill besorgen können. Oh yes, also dann ganz flotte Garotti nach Route 4. Und dann vielleicht sogar noch das Ganoil fangen von N und wer weiß, vielleicht sogar noch ein paar andere Pokémon, aber alles mit der Zeit. Zurück auf der staubigen und windigen Route 4, wo wieder mal hier die Trainerin ist, die eigentlich ständig gegen uns kämpfen möchte, aber ihre Pokémon sind einfach zu lasch und deswegen verzichten wir darauf, zumindest gerade momentan. So, und der Vogel müsste hier oben sein, habe ich ihn noch offscreen gesehen, genau da oben ist er, da links oben, da ist er, der dämliche Piepmatz. Guckt ihn euch an, wie er aussieht, das ist also Waschergwill. Also gut, jeden Montag auf Route 4, wir sind bereit, ihn zu fangen. Waschergwill, ein sehr starkes Normal-Flug-Pokémon, das normalerweise erst auf Level 54 zu Waschergwill entwickelt. Doch wir können es hier bereits auf Level 25 fangen. Krass, oder? Oh mein Gott, jetzt wird's übel. Denn Waschergwill hat sehr viele KP und auch verdammt viele Angriffspunkte. Also zumindest mal für dieses Level. So, Shelby gegen Waschergwill. Ich fürchte fast, könnte ein kurzer Kampf für Shelby werden, aber trotzdem mal gucken. Verwirren könnte was werden. Ach du Scheiße, das war schnell! Holy shit, hey! Also der Vogel weiß, wie man kämpft. Junge, jetzt zieh kaum was ab. Alter. Okay, Leute von heute, das wird übel. Das wird übel. Verwirrung, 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 Verwirrung. Oh shit. Oh, Shelbys Marsch. Schaden, Scheiße. Oh, das heißt, wir müssen schnell fangen, aber ganz schnell. Flashy Boy, du bist dran. Wieso Flash? Ganz einfach. Flashet doch die Donnerwelle drauf. Oh cool, das ist sogar schneller als Waschergwill. Paralysiert. Das hilft uns schon sehr, um es zu fangen. Verwirrt es auch noch, das ist gerade nicht mehr so gut. Wobei, na doch, geht noch. So, jetzt die Frage, Schwäche noch, oder? Weil Schockwelle ist ein Flug-Pokémon, sorry, aber ich glaube zwar nicht, dass das Ding gleich umhaut, aber er ist noch verwirrt. Und wenn er dann sich selber trifft, dann ist natürlich Ende im Gelände. Und das will ich ja nicht. Fußkick! Ja, macht erwartungsgemäß wenig. Genau das wollte ich eigentlich verhindern. Aua. Oh, okay, oranger Bereich. Ich versuch's mal. Wünsch mir Glück. Wünsch mir Glück. Was habe ich alles? Scheiße, ich hätte noch einkaufen sollen. Nein, ich hab, ja gut, einen Floatball bringt mir jetzt sowieso nichts mehr. Timerball, zu früh. Pokéball, zu lahm. Superball, vermutlich auch zu lahm. Ja, ich hätte mal einen Superpart. Komm schon, bleib drin, bleib drin. Glücksfang, könnte was gebrauchen. Hätte ich jetzt eine Webcam an? Ich glaube, ihr würdet euch Kugeln verlachen von meinem Gesicht. Alter, was war denn das gerade? Ein tapferer Krieger der Lüfte, der zum Schutz seiner Kameraden auch mit Verletzungen immer weiter kämpft. Wir haben Waschergwill im Team. Ja, hatte ich ja eins. Der Spitzname, ich bin gerade ein bisschen baff. So, Spitzname für Waschergwill. Und zwar etwas, was eigentlich auf der Hand liegt. Ich aber finde, klingt trotzdem noch cool. Also sprich jetzt nicht so einfallsreich ist, aber halt trotzdem relativ geil meiner Meinung nach. Und zwar, ich zeige es gerade absichtlich nicht, oder habe es auch gezeigt, ich weiß gar nicht, je nachdem wie ich nachher zoome. Und zwar taufe ich ihn auf den hübschen Namen Waschergwill. Oh, da fällt mir was ein. Da fällt mir was ein, ich trottel. Ich trottel. Ja, ich trottel. Ich muss nochmal zurück, sorry. Ich muss nochmal zurück. Ja, aber doch eigentlich... Na, ja. Hatte ich... Nein, ich bin direkt reingeladen. Genau einen Pixel daneben. Ich wollte gerade bremsen. Oh, sorry, Leute. Ja, sie möchte kämpfen. Rotomurf, du bist dran. Ah, cool. Seufz. Ganz auf die Schnelle, natürlich mit Flash. Elektro gegen Boden kommt immer sehr gut an. Ja, mal gucken. Oh, genau das habe ich gemeint. Aua. Wir sind immer auf die Omme. Komm schon. Na, das war ja klar. Ja. Das habe ich mir die Folge nicht vorgestellt. Ah, nee. So, Beetle. Komm schon. Lass dein Läublein tanzen. Ja, ist gut, dankeschön. So, jetzt Rasierblatt und Tschüssikowski. Na klar, wieso ist der schneller? Ich habe einen Flugkäfer, verdammt nochmal. Und tschüss. Und Tschüssikowski. Beetle, Beetle. Das war klar. Meryl, ja, das mache ich ganz kurz weg. Keine Sorge, Leute, es geht gleich weiter. Es geht gleich weiter. Und dann machen wir ein bisschen zacke, zacke, hui, hui, hui hier. Gibt's sie wohl nicht. So, hätten wir das auch erledigt. Und schaffst du noch das Level up? Natürlich schafft es nicht. Hätte mich ja auch gewundert. So. Jetzt da, falsche Taste. Mann! Die wollte ich. So, Fahrrad. Ganz auf die Schnelle. Oh, mal das Richtige. Komm, rein da und Tschüssikowski. Rote 4, wir kommen gleich wieder. Keine Panik auf der Titanic. Strato City. Sommer. Es ist immer noch Sommer hier. Oh Mann, ich wünsche, bei uns wäre auch Sommer. Ich meine, ich habe grundsätzlich nichts gegen Winter und so, aber mittlerweile war es jetzt schon sehr gewöhnungsbedürftig, sprich auch immer wieder kalt und wieder warm, und wenn es mal kalt war, dann war es richtig kalt, und wenn es mal warm war, dann war es einfach zu wenig warm. Ja, wo gehe ich überhaupt hin? Hallo? Pokémon Center, wo bist du? Pokémon Center, wo bist du? Oh yeah, was will denn der jetzt schon wieder? Ah, hier ist eine neue Medaille. Was krieg ich denn jetzt? Erste Erinnerung. Achso, wegen N. Wegen dem Memento-Link, den ich aktiviert habe. Dank der neuen Wi-Fi-Connection hier per Emulator. Du, di, du, du. Gut, alle geheilt. Sehr schön. Ja, sind alle topfit, Mann. Aber dann kommst du bald wieder. Hm. Wer weiß. So, was ich jetzt eigentlich noch machen wollte. Gleich mal gucken. Hier habe ich ja Lucario, den ich ja... Ah, Mann. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Was habe ich jetzt hier eigentlich alles? Ich habe Shelby. Irgendein Name stimmt nämlich nicht ganz. Hä? Stimmt doch alles. Ich habe doch offscreen gesehen, dass irgendein Name nicht ganz richtig war. Was haben wir von denen hier? Ayumi? Dusselkur? Lil Mini, Lili heißt die. Habe ich die getauscht? Ach nee, haben wir gefangen, genau. Habe ich ja gefangen. Herz. Ah, der war's, genau. Herzchnen. Herzchnen. Herzchen, nicht Herzchnen. Mach nicht jetzt, mache ich nicht jetzt. Irgendwann anders mal. Zu einem anderen Zeitpunkt. So, welches Pokémon lasse ich hier? Ich bin versucht, ich versuch's halt. Lotzi, du bleibst hier. Ist zwar ein bisschen riskant, ich weiß nicht mehr, ob ich irgendwo Zerschneider brauche auf der Route, aber ich riskiere es mal. Und nehme dafür Waschakwil mit, einfach nur um zu zeigen. Flügelschlag, Klauenwetzer und Aeroas, die starken Attacken. Geilomatico, hey. Hasta la vista, Baby. Ja, ungefähr so. Gut, Waschakwil auf dem letzten Platz, das stimmt schon so. Shelby, lass ich den da, lass ich alles so gut. Wir gehen weiter, wir gehen zurück zu Route 4, Freunde, wo wir gerade noch so eben waren und jetzt ich mich irgendwie hab ablenken lassen. Ja, wieder mal super Let's Player Time. Let's Player Time. Da wohl eher Let's Player Time, irgendwie sowas, aber ist auch egal. Was man noch aktivieren könnte, wäre nämlich den Item-Radar, so. Jetzt aber hurtig hier. Su, su, su. Du, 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 du. Ja, wir verlassen Stratos City, du, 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 und sind sowohl oder sogleich auch auf Route 4. Und jetzt bitte zu unterst durch. Gut, dankeschön. Hab keinen Bock auf einen neuen Kampf. So, hier hat es nichts offenbar. Fahrrad ab. Nein, das wollte ich eigentlich gar nicht. Nein! So, jetzt stimmt's wieder. Nämlich Fahrrad runter und dafür... Itemradar wieder an, sehr schön. Jetzt rennen, rennen, hier hat es ja nichts mehr, wa? Das heißt, hier oben und da hat es bereits ein paar Trainer. Route 4 geht hier oben weiter, Freunde. Obwohl, nicht mehr viel weiter. Ich sehe mir den ganzen Tag lang die vorbeirauschenden Autos an. Wow, was für ein Hobby. Aber echt mal. Tipps für Trainer: Um Attacken ausführen zu können, benötigen deine Pokémon AP, also Angriffspunkte. Das erwähnt er mittlerweile jetzt, nach dem dritten Orden mittlerweile schon. Auch nicht schlecht. In dieser Richtung das Wüstenresort, genau, da müssen wir hin. Nach Osten Rayono City, ja, noch nicht. Was willst du? Kaum entdeckt man irgendwo eine Ruine, werden auch schon alle Bauarbeiten an neuen Gebäuden gestoppt. Ja, gegen die Geschichte kommt man wohl nicht an, was? Ja, kommt immer darauf an, was für eine Geschichte. Du, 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 du. Jo, Mann, eine Ruine, versunken im Wüstensand. Ey, lass uns unseren Weg hier mit einem Kampf feiern. Okay, möchte gerne Rapper, der irgendwie was versuchen wollte, was nicht ganz geklappt hat. Oh Mann, Backpacker Foster. Foster der Forster, oder was? Nee, Foster, Foster, Foster. Fällt mir gerade nichts ein. Ist auch egal. Gegen Riolu. Alles klar, Shelby, der gehört dir. Nimm die Aquavelle. Und das war's mit Riolu. Hasta la vista, Baby. Und Level 26 bereits. Ist doch geil. Aua. Mach mir nichts, mach mir nichts. Danke, Überrest, bin bereits wieder voll. Praktibalk. Du kommst wie gerufen, Alter. Shelby kommt zurück. Hawkeye, du bist dran. Zeig uns, was du drauf hast. Jemand, der Backsprite ist zum einen Teil geil, aber der Schnabel sieht ein bisschen verbogen aus, aber gut. Alles klar, Aeroas. Das nützt dir nichts, das bringt doch nichts. Hawkeye! Alter Schwede. Ja, Hawkeye ist schon ein krasses Viech, ey. Das Vieh hat schon was drauf. Not bad. So, hier unten haben wir echt nichts mehr. Alles durch, alles erkundet. Ja, sieht fast so aus, oder? Dann würde ich echt mal sagen, ab zum Wüstenresort, Freunde. Vielleicht schaffen wir es doch noch in dieser Folge, uns das Ganoville zu schnappen. Das Ganoville von N, wo auch immer es sich verstecken mag. Wir finden es vielleicht, vermutlich. Was weiß ich. So, hier noch einen tiefen Sand aus dem Weg gehen. Oh. Hallo, Leute. Dachte, er wollte kämpfen. Ich will nicht kämpfen. Nee, kein Bock, Mann. Ich auch nicht. Ja gut, dann bitteschön. So, was steht hier Schönes? In dieser Richtung das Wüstenresort. Eine echt sandige Angelegenheit. Ja. Ist für eine Wüste auch zu erwarten. Menschenskind, sandige Angelegenheit. Da ist zwar ein Ganoville, aber ist das Falsche? Ich glaube, das richtige Ganoville hätte irgendwie Level 23 oder 25 sogar. Aber man sieht es ja sowieso. Man sieht's dann, ob es das richtige Ganoville ist. Denn wie schon erzählt, ist die Erscheinung ähnlich wie bei einem Shiny-Pokémon. Und das La Vista. Ah, scheiße. So, danke schön, Shelby. Jetzt. So, atmen wir da aus. Nur mal für kurz, ich will hier noch was gucken. Ich habe ja... Ich will was gucken, hallo. So. Berichte. Der hatte hier 54 Angriff, 44 Initiative und KP 79. Wie sieht's denn eigentlich bei unserem Hawkeye aus? Alter Schwede! Aber das Wesen ist dafür mies. 71 Angriff, 47 Initiative, leck mich am Sack. Moment mal kurz. Da gab's da unten einen, der ein Pokémon von uns haben wollte, das 70 mehr Angriffspunkte hat, oder? Übel. Einfach übel. Siegeswille, sinkt Statuswert, das steigt der Angriffswert. Das ist auch nicht übel. Ja, so Hawkeye hat schon was drauf. So, und wenn ich mal hier mal Beetle da vorne ran und Flash. Ja, Shelby schon fast ein bisschen übertrainiert, aber wobei, für den Arena-Orden überhaupt nicht. Aber egal, so. Wie gesagt, ich gehe nochmal ganz kurz zurück. Ich weiß, ein bisschen langweilig gerade. Aber wir sind noch lange genug im Wüstenresort. Keine Sorge, keine Sorge. Und ich mach's ja auch schnell. Ganz schnell. Wo war jetzt der Typ? Nur hier unten, glaube ich. In so einem Haus, das weiß ich noch. Ich glaube, der war's, oder? Ja, bingo. Also, nicht 168! Wieso hat er jetzt irgendwas ein 70 im Kopf? Ich dachte 70. Okay. Seltsam. Egal. Das macht es um einiges kürzer für uns. Gott sei Dank, würde ich fast sagen. Du, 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 du. Du, du, du. Jetzt hier ausweichen, sehr schön. Dann hier durch und hallo Leute, dann hier durch und schon wieder. Na gut. Du, du, du. Ein Flampion. Wir haben ein wildes Flampion. Auch von dieser Sorte gibt es eins von Ns Pokémon. Also sprich ein Flampion, das mal einmal N gehört hat. Aber es gibt hier im Wüstenresort auch noch ein Flampivian von N. Das ist allerdings, glaube ich, auf Level 30 oder 35. Also schon ein bisschen zacken stärker. Oh, ach du Scheiße. Na klar. Kämpfpflanze gegen Feuer. Das ist gar keine gute Idee. Na, Alter schreibt null, was hast du zu sagen? Der alte Palast im Wüstenresort ist wirklich in einem schrecklichen Zustand. Die Zeit geht an nichts und niemandem spurlos vorbei. Traurig, aber wahr. Tja, so ist das Leben. Ich komme gerade von der Nachhilfe. Wusstest du schon, dass man in Wüstengebieten genau wie in Höhlen überall damit rechnen muss, wilden Pokémon zu begegnen? Aber man sollte auch wissen, dass man zumindest dort, wo der Sand etwas heller ist und Kämpfer schon bleibt. Hehe. Ja. Genau, Freunde, genau so ist es. So, der will kämpfen. Will ich mich jetzt nicht so schwer tun. Wollen mal die wohl zuerst kämpfen, genau, nachher. Danach heilt sie uns, genau, so war das ja hier. Mann, oh Mann. Ich meine natürlich Frau, oh Frau. Pflegerin Ulyssa. Was, Ulyssa? Wer heißt denn so? Ulyssa. Ja, Leute, stellt euch mal vor, ihr würdet euer Kind Ulyssa taufen. Das ist ein Mobbingname schlechthin, ey. Das arme Kind. Vor allem in der Schule immer. So. Aber genug von Mobbing, wir machen hier weiter mit dem Käferbiss. Piep. Und Level 24 für Beetle. 4 plus Mangriff, auch nicht schlecht. So, die halten uns jetzt dafür, oder? Na, wie sieht's aus? Bingo. Unser Alternativ-Pokémon Center, auch nicht schlecht. Also noch kurz Item oder aktivieren, die brauchen wir hier dringend. Also dringend. Das zwar nicht, aber es ist sehr nützlich. Na, wo hat's ein Item? Wo hat's eins? Da also. Da ist eines. Ein Sternstück. Huhu. So, wie gehe ich jetzt hier am besten durch? Aber wegen den Pokémon und wegen den Trainern. Oh. Ah. Das gehört mir. Indigo-Stück. Die brauchen wir dringend, Leute. Nämlich um unseren Pokémon neue Attacken beizubringen. Und da ist schon die erste Trainerin, die kämpfen möchte. Egal wie viel Sand ich in meine Hände fühle, er rieselt immer zwischen meinen Fingern durch. Das macht mich irgendwie traurig. Hä, wieso? Verstehe ich nicht. Backpackerin, das sind alles Backpackerinnen. Trixie. Und sie schickt Sandern in den Kampf. Sandern, Sandern. Okay, Beetle. Let's go. Du, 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 du. Natürlich nur eine Attacke ist hier richtig, nämlich Rasierblatt. Bäm. Das war's für Sandern. Und wenn eine ganze Handvoll Sand durch die Finger gerieselt, ist das traurig. Ja, wie auch immer. Gut, das nur nicht hier verlieren, beziehungsweise verirren, das wäre nämlich sehr dämlich. Und die nächste Art, die auf die Mütze haben möchte, die sengende Wüste, die brodelnde Leidenschaft, die Hitze eines Kampfes. Ja, und jetzt, wie geht's weiter? Pokémon Ranger Auguste. Okay, Ulysse, ich hab nichts gesagt. Ist noch schlimmer, hey, Auguste, wie heißt man denn Auguste? Wie geht das? Ach du Scheiße, ein Feuer-Pokémon wieder. Oh Mann, ich bin ja sowas von am Arsch. Magby, Käferbiss, Rasierblatt, alles fail. Mach mal einen Pokémon-Wechsel und zwar zu Shelby wäre eigentlich richtig, aber Flash braucht ein Level-Up. Also dann, Beetle, du hast gut gekämpft, aber es ist vorbei. Flashy Boy! Oh oh. Leck mir am Arsch! Oh, das hat wehgetan. Okay, One Hit. Komm schon, komm schon, komm schon. One Hit Kill. OTK. Kenn ich doch aus Yu-Gi-Oh! Scheiße. Tja, ich kenn's aus Yu-Gi-Oh!, aber Flash leider nicht, wie es aussieht. Alter Schwede. Okay, ihr seht schon, die Pokémon hier sind ein bisschen stärker. Aber immer noch zu schwach für uns. Shelby, leg los, Alter! Mach weh! Und so schnell kann's gehen. Und damit wurde auch Auguste besiegt. Brand muss man möglichst schnell behandeln. Fragiabär, achso, die behandelt Brand. Ja, so gut, verstehe. Und ja, ich weiß und Dankeschön. So, wie geht's weiter? Jetzt bin ich hier, oder war ich hier? Ich bin immer noch hier. Ah, da, hier bin ich ja, genau. Ja, gut, dann will ich mal dein Team heilen. Bei mir ist es in guten Händen. Was mich da frage, ist, wie macht ihr das ohne Maschine? Na, vielleicht ist ja alles Portal heutzutage, oder? Und vielleicht hat sie die Maschine auch in einer App dabei. Heutzutage gibt es auch alles in der App. Na, du fast alles. Gelbstück, auch nicht schlecht. So, jetzt der Typ will noch kämpfen, glaube ich zumindest. Nö. Du bist jetzt die zweite Person, die sich die Mühe macht, mich mal anzusprechen. Ich bin echt mächtig gerührt. Bitteschön, das hier ist für dich. Ja, ich weiß, man sieht nicht, dass ich mich freue, aber ich bin echt gerührt. Du kannst mir ruhig glauben. Gib's einen Pokémon-Pudersand zum Tragen, so steigert sich die Stärke von Bodenattacken. Wäre also was für unser Ganovil, weil bis das Erdbeben beherrscht, das dauert noch eine Weile. Und Erdbeben ist so eine coole Attacke. Und da kommt ein Psycho-Heini, glaube ich. Ich leihe meinem Team einen Teil meiner übernatürlichen Fähigkeiten. Ja, wie ich gesagt habe, ein Psycho. Was habe ich gesagt? Psycho Bastian. Bastiado. Psycho und Bastard, nein, das kann nicht gut gehen. Flecknäuel ist dran. Ach du Scheiße. Psychoflug, sorry Beetle, aber da bist du wieder mal fehl am Platz. Na, obwohl, vielleicht Käferbiss, mal gucken. Macht normalen Schaden. Ah, fast gehabt. Hätte ihm fast platt gemacht, das glaubst du ja selber nicht. Oh. Schon vorbei. Makabuya, Makabaya, Makabaya. Das ist ein Geist-Pokémon, oder? Genau, eines der neuen Geist-Pokémon hier. Sieht das scheiße aus, das Vieh, aber egal. Käfer gegen Geist, das ist eine sehr gute Idee. Achso, nein, das war ja Unlicht, scheiße. Gedankenfehler. Oh mein Gott. Ja, das war eine super Idee. Komm schon, Rasierblatt, komm schon, komm schon, komm schon. Und schlitz die Schlatz. Und schlutze den Schlitz, ist ja auch egal. Hauptsache ist Beetle erreicht Level 25. 2 zu 2, 3, gar nicht mal so übel. Wo können wir neue Attacken gebrauchen? Menschenskind, hey. So, 25 reichen wir jetzt aber auch, oder? Reichen wir das? Nö, noch nicht. Ah, hier ist es gut. Bodenjuwel erhalten. Sehr schön, hier gehe ich auch. Ja, ich weiß, seid ihr mal da, ich weiß, kommen wir gleich. Da gehe ich auch noch gleich rein. In die Wüstenruine oder ehemals Wüstenruine. Die ist ja auch ein bisschen zugeschüttet, obwohl eher Wüstenpalast, ja, genau so heißt er ja. Hat's hier noch irgendwie was? Nö, hier ist nichts mehr. Dann hier noch das Item. Das müsste hier gewesen sein, genau. Der Superschutz. Auch nicht schlecht. Vor allem in solchen Momenten, aber wir wollen ja eins Pokémon finden, nicht wahr? Das ist es! Das ist eins von eins Pokémon! Genau so, ein wildes Fragezeichen Flampen ist erschienen. Die sind stärker und ihr seht schon, werden ja auch mit so einem, ja, was weiß ich, mit so einem Glitzersymbol dargestellt, wenn sie erscheinen. Sehen sonst normal aus, aber das ist halt das Besondere daran und weil sie halt Ens-Pokémon sind, sind auch da nachher als Ens-Pokémon deklariert, wenn man sie fängt. Sprich halt da beim Finder wird das als Ens-Pokémon deklariert und ja, dass sie halt sowas wie Tausch-Pokémon sind, bekommen sie bei uns doppelt so viele Erfahrungspunkte oder halt spezielle Erfahrungspunkte heißt es ja eher. Aua. Oh. Ich will's doch nur schwächen, ich will's doch fangen. Komm schon, Beetle, komm schon. Gut. Nein! Au! Immer dorthin, wo es weh tut. Nächstes Pokémon natürlich, nächstes Pokémon Flashy Boy. Halte durch Flash. Dü, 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 dü. Nimm die Donnerwelle. Dafür hast du sie doch noch zum Fangen von solchen Pokémon. Feuerschlag. Ich hoffe, er hält durch. Ja, so zum Hoffen. Okay. Shelby. Du musst es richtig für uns. Ach du Scheiße. Könnte noch was werden. Bälle. Pokéball, vielleicht hilft's ja. Vielleicht bringt's ja was. Na, komm schon, komm schon, komm schon. Einmal, zweimal, dreimal und... Nein, das gibt's ja wohl nicht. Oh oh. Au. Autsch, das war fies. Oh, meine Birne. So. Pokéball, flieg und zieh. Das hat noch immer geholfen. Bisher zumindest. 1, 2, 3. Ja, der Pokéball Flieg und Siegspruch. Danke, Sailor Moon, es klappt immer noch. Haha. Zum Schlafen zieht es Arme und Beine ein und senkt seine innere Körpertemperatur auf 600 Grad, um sich zu entspannen. Was gebe ich dem für einen Namen? Trottel? Also, geht ja gar nicht, stimmt ja. Ach, Gott sei Dank, ja, genau, das stimmt. Das ist so ein Feature, dass man halt so einem Pokémon, was halt einen anderen Finder hat, nicht einen anderen Namen geben kann. Ist ja bei sonstigen Tausch-Pokémon auch so, nicht wahr? Gut, hätten wir das auch geklärt, deswegen kein Name, kein Spitzname. Und wir müssen uns dringend heilen lassen. Sorry. Ja gut, und auf ein neues. Ja, auf ein neues. Ja, muss doch nicht nachnehmen. Ja, ich weiß. So, jetzt aber trotzdem mal noch kurz. Nein, das war's nicht. Das war der richtige Knopf. Ich will noch die Stabformation tauschen. Beetle ist genug trainiert, das reicht mir. Flash muss wieder mal ran und Pyron auch ein bisschen. Hawkeye vielleicht auch noch. Na, mal gucken. Gut. Jetzt ein Itemradar an. Und weiter erkundigen. Okay. Flampion haben wir, es fehlen noch Flampivian und Ganovil vor allem. Es gibt da noch zwei, glaube ich, die hier sind. Das eine ist dieser dämliche Tuska-Verschnitt oder diese dämliche Tuska-Neuaufmachung, sage ich jetzt mal. Da gibt es auch so ein Pokémon. Dieser Pflanzenkaktus halt. Neues Pokémon in der 5. Generation. Alter, macht der Schaden, ey! Gibt's ja einfach nicht. So, mach ihn down, Elekid. Ja, Flash, ist doch egal. Also muss schon sagen, die Flampivion und auch Flampivians, die machen Schaden, ey. Aber die haben auch unglaubliche Angriffswerte. Schon fast nicht mehr feierlich. Gut, jetzt hier hoch. Gut, jetzt bitte noch mich in die Wüste lassen. Also sprich hier reinlassen. Das wollte ich. Dankeschön. Oh. Zwei Dinge gibt es, die ich über Treibsand gelernt habe. Erstens, wenn du mitten durchspazieren willst, fällst du sofort herunter. Zweitens, wenn du versuchst, mit Schwungrunden hindurchzulaufen, wirst du in den Stuhl gezogen und fällst genauso hinunter. Also sprich einfach langsam durchgehen. So, wer bist du? Ein Psycho-Pokémon will aus irgendeinem Grund plötzlich keine Ruhe mehr geben. Ob das wohl an den Ruinen liegt? Oder vielleicht doch an dir? Alter, was für eine creepy Stimme. Der Psycho Umberto. Ja gut, wenn ich so heißen würde, wäre er auch ein Psycho. Was bringt denn der? Ach du Scheiße. Sumvolara. Leute, das Viech ist übel. Man kann übel werden, deshalb schnell den Elektroball. Komm schon, mach ihn down, ist ein Flugviech. Was sind der für Spezialverteidigungswerte? Und Rückwind macht nicht so viel, aber oh, wenn der mit dem Süßschran angreift, bin ich down. Wieso ist der schneller? Tja, was hat er doch gesagt? Ich hab's gesagt, Leute, ich hab's euch gesagt. Oh Mann, Flashy Boy, das wird noch was. Dich zu trainieren wird nicht so einfach. So, Pyron, Feuerzahn, ich weiß, du bist langsamer, das wirst du wohl aushalten, oder? 34, Alter. So, jetzt noch die Rückkehr und dann war's das. Wehe ein Volltreffer, wehe, du ziehst mehr als 30 ab. Alter, wieso 33? Als wäre sein Angriff plötzlich stärker geworden. Gibt's ja wohl nicht, hey. So, Umberto. Oh Mann, was soll denn das? Jetzt noch kurz herunter. Geht's überhaupt noch? Ich glaube schon, oder? Kommen wir noch weit? Ach du Scheibenkleister. Ich brauche hier nur zu stehen und schon erfüllt mich eine seltsame Macht. Das will ich gar nicht wissen. Nein! Die Folge ist doch schon bereits zu Ende. Das gibt's einfach nicht. Das gibt's einfach nicht. Was? Montserrat? Was sind das für Namen? Montserrat. Hallo, ich heiße Montserrat. Okay, Mozart war ja auch nicht so ein altertümlicher Name, gebe ich gerne zu, aber Montserrat? Feuerzahn? Bitte, du bist mein Freund. Oh, du warst mein Freund, Pyron. Oh, aua. Okay, der zweite ist down. Evoli, kannst bald mal kommen, wenn das weitergeht. Shelby. Bin schon da, Boss, bin schon da. So, ein Geist ist es, was? Shelby, die Aquavelle. Ja, Shelby, auf dich ist Verlass, Alter. Und Montserrat wurde besiegt. Nein, ich werde doch kein neuer Mozart. Nö, kannst du vergessen. Jetzt habe ich hier das hier Felsgrab. Felsgrab, Felsgrab, brauchen wir aber auch nicht. Nee, da gibt es bessere Gestaltsattacken wie Steinhagel oder natürlich später noch Steinkante. So, jetzt hier runter, bitteschön. Scheiße. Hallo? Na, doch, hier. Herzschuppe, da klingelt die Kasse. Die brauchen wir auch dringend. Und da der nächste und letzte Psycho für heute, will ich hoffen. Dieser Ort erfüllt mich mit einem erdrückenden Gefühl der Trauer. Sag, wärst du bereit, mit mir zu kämpfen? Habe ich eine andere Wahl? Nein, hast du nicht. Psycho Quint. Ich sag nichts mehr dazu, ich sag nichts mehr. Monozyto wird in den Kampf geschickt. Ja, viel Glück. Alter, was ist denn das für ein Pokémon? Eine Seifenblase oder what the fuck? Oh, das hilft aber gut, hey. F gegen Psycho und Tschüssikowski. Ja, ich weiß, Songkling ist es ja, aber wird sowieso stärker. Da hilft auch der Lichtschild nicht. Na gut, sowieso ist ja sowieso gegen Spezialattacken und Songkling ist eine physische Attacke. Nichts Spezielles. Und das war's mit Quint. Sonst hier unten nichts mehr. Oh, wildes Pokémon. Geist, ja genau, so ein dämlicher Geist. Hey, Makabaya. Ich bin Makabaya, willst du also Macke haben, Alter? Eigentlich nicht, wenn ich ehrlich bin. Shelby, erledige das für uns. Oh. Vielleicht? Aua. Dann sagt er vielleicht, Shelby, vielleicht. Kann schon nicht so anklingen, die macht nicht so viel Schaden, wir können es doch fangen. Zumindest die Idee davon. Oh ne, jetzt noch ein Mumientyp, muss das sein? Dunkelnebel. Ja, komm. Das nützt dir auch nichts mehr. Kann man schon jetzt anklinge. Kein kritischer Treffer, kein kritischer Treffer. Dankeschön. Doch, Volltreffer? Nein, jetzt brenne ich auch noch. Alter, das ist eine Folge. Was eine Folge? Mein Team ist im Arsch. Mein Team ist im Arsch. Und du wirst jetzt dafür büßen, hey. Komm schon, Pokéball. Flieg und Sieg! 1, 2, 3 and 4. Wir haben an Makabaya gefangen. Wie soll ich den nennen? Psycho? Creepy? Creepy, das wäre was. Sieht ähnlich so aus, aber Leute, da dürft ihr euch entscheiden, wie wir den nennen sollen. Makabaya. Klingt so dämlich, nö. Ich lass mal. Können wir jederzeit in Stratos City wieder ändern. Ja, Leute, das war's somit mit Pokémon Weiß 2 für heute. Ich bedanke mich schon mal im Voraus jetzt. Ich gehe noch kurz auf den Statuswert und speichere dann hier. Dann geht's am nächsten Folge hier weiter. Unser Team sieht ein bisschen angeschlagen aus, aber naja, wir schaffen das schon. Vor allem Flashy Boy muss einiges einstecken mit Level 22, aber er kriegt das schon noch hin. Keine Panik. Und Pyron auch, sind sowieso bald vom Level Up. Shelby ebenfalls, Speed zwar nicht, aber ist auch egal. Evoli wird auch sich bald schon entwickeln, denke ich mal. Und Hawkeye. Unser Neuzugang ist schon richtig krass drauf auf neue, weitere Action. Also, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal bei Pokémon Weiß 2. The Next Generation. 2 Jahre später. Ja, ich hoffe, das Speichern geht ein bisschen schneller als 2 Jahre. Ja, es geht schneller, sehr schön. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.